So, jetzt hammer die ganze Zeit Seelen gesammelt. Und jetzt machen wir mal was anderes. Weil die Möglichkeit bietet sich jetzt schon. So, und zwar gehen wir jetzt zum ersten Serienkiller, bei dem waren wir ja schon mal. Weil die können wir jetzt langsam nach der Reihe erledigen. Und da nehmen wir mal die Schrotflinte noch. Oder besser gesagt die Uzi. Soul, Bruder? Denn unser sind viele. Sein oder nicht sein, Mister Yorick. Tja, ich befürchte, dass wir jetzt gleich tot sind. Rock'n'Roll und das gute alte Tal des Todes. Ja. So, wir brauchen unbedingt jetzt ein Medikit. Ich hab's. Oh, überall die Munition. Ich hab's. So, nix gefunden. Denn unser Pilger. Ja, Soul, Bruder. Ja, Soul, Bruder. So, jetzt ist er fällig. Die dunklen Seelen gehören mir. So, das war's mit dem ersten Serienkiller. Ich hab's. Der war nur relativ leicht. Ich hab's. So, dann geht's gleich wieder ab, zurück. Können wir da rein? Na. Ach so, das geht nicht. Dann machen wir's so. Komm schon, Angsthase. So, weil mer grad dabei san, könne mer aa direkt den zwotten mache. Ich hab's. So. Der nächste Herr, des is e Vietnam-Veteran. Un den lern mer jetzt emol kenne. Ich hab's. Ich hab's. So, unser Knarre. Ich hab's. So, da wart er schon. Hey, du da! Das hier ist Privatbesitz! Was zum Teufel machst du hier, Jungchen? Ich bin nicht dein Jungchen. Nun werd mal nicht frech! Du hältst dich ohne Erlaubnis auf meinem Grund und Boden auf. Ich kann dich nennen, wie ich will, Jungchen. Ich hab aber gar kein Schild gesehen, Fettsack. Du bist ja auch nicht zur Vordertür reingekommen, oder? Also jetzt pass mal auf, ich brauche keine Einladung, Dicker. Ich wurde von einer höheren Macht hierher geschickt. Die einzige Macht hier bin ich, Jungchen. Das wirst du schon noch merken. Du wirst noch rausfinden, was ein Survival-Trip ist. Ganz wie früher in Vietnam. Für dich und alle ist der Tag des jüngsten Gerichts gekommen. Ihr seid am Ende, mein Freund, denn unser sind viele. Verflucht noch mal, ich brauche diese Scheiße nicht. Speichern und gleich mal in Deckung. Ich weiß, wo du bist, Jungchen. Was ist das mit unserer Kanone? Da ist. Ich weiß, wo du bist, Jungchen. Aber wir verstecken uns trotzdem. Komm und hol's dir, Jungchen! So, das is aa so e harte Nuss. Tja, das war's schon mal. Die dunklen Seelen gehören mir. So, mit dem Dicken is jetzt vorbei. Den haben wir grad noch so geschafft. So, jetzt schauen wir mal, was da noch so gibt. Ich hab's. So, da muss ich dazu sagen, die coolen Serienkiller, die hab ich ma für den Schluss aufgehoben. Die besten kommen nämlich noch. Hier unten muss doch etwas sein. So, jetzt pass auf. Jetzt finden wir einen wichtigen Gegenstand. Und zwar die Dinger da. Das wird mir sicher von Nutzen sein. Der Akkumulator, von denen gibt's, ich glaub, fünf. Wenn ich mich nicht täusch. Die können wir auch noch alle finden, aber wir brauchen die nicht unbedingt. Also zwei müssten schon ausreichen. Ich hab's. Oder drei. Ich glaub, drei brauchen wir. Ich hab's. Um den Violator Ich hab's. zu kriegen. Eine wichtige Waffe, die wir später noch brauchen. Ich hab's. So, jetzt gehen wir. Da waren wir schon hinten, oder? Gibt's da nicht noch was zum Finden? Das wird mir sicher von Nutzen sein. Da haben wir noch was. Und zwar haben wir jetzt die MP 909. So, und jetzt bin ich Überlegen. Irgendwas fehlt uns doch noch, oder? Na, fehlt uns nix. Das finden wir später erst. So, jetzt wären wir da schon mal fertig. Und jetzt machen wir uns auf den Weg zum Tempel der Prophezeiung. Komm schon, Angsthase! Denn unser sind viele. So, jetzt schauen wir erst mal da hinten. Ich glaub, da gibt's noch was. Ich hab's. So, und zwar da drinnen. Ich bin der Herrscher über das Reich der Toten. Und zwar wieder Voodoo-Waffen. Das wird mir sicher von Nutzen sein. So, und die bewirkt, dass wir die Dinger da aufmachen können.